Bandolero, das ist Spannung. Bandolero, das ist großes Abenteuer. Bandolero ist die Begegnung mit großen Stars. Sie feiger, gemeiner, widerwärtiger Kerl. Eine Dame sollte so etwas nicht sagen, Mrs. Stoner. Das schickt sich nicht. Ich weiß nur noch nicht, wen von uns beiden Sie mehr hassen. Na, dich natürlich. Da hast du vielleicht recht. Es kümmert mich nicht, ob er dein Bruder ist, dieser Hurensohn. Dafür entschuldigst du dich! James Stewart und Dean Martin sind Brüder, die zusammen in einen höllischen Tod reiten. Sie haben die Wahl. Tod am Galgen, Tod durch Verdursten oder Tod durch die Bandoleros. Na gut, ihr beiden, wo ist das geraubte Geld versteckt? Was für ein geraubtes Geld? Eine falsche Bewegung von euch und ich lege euch alle um. Rachel Welch als Maria. Viele Männer kannten sie, aber nur einer sah sie lächeln. Mr. Carter, ich wurde mit 13 schon eine Hure, damit meine Mutter und meine Geschwister nicht verhungerten. Wir würden gut zusammenpassen, wir beide. Ich bin pleite und habe keine Frau. Und Sie sind reich und haben keinen Mann. George Kennedy als Sheriff Johnson. Er will Maria um jeden Preis. Wie lange wirst du sie noch suchen? Ich meine, wirst du sie jagen, bis die Bande von selbst aufgibt oder was? Ich werde sie durch die Wüste jagen, bis ihnen die Puste ausgeht. Darauf kannst du dich verlassen. Weiter südlich liegt dann das Territorium Bandolero. Da hausen Banditen. Sie töten jeden Gringo, der ihnen in die Hände fällt. Das Land der Bandoleros, wo Gewehre und Machetenmesser herrschen und der Tod im Hinterhalt lauert. Das Land der Bandoleros, wo es für eine schöne Frau besser ist, tot zu sein, als begehrenswert.